Vom Pool direkt zur Beachparty? Kein Problem, denn mit den Out-of-Pool-Waves gehört aufwendiges Haarstyling im Sommer der Vergangenheit an. Die sommerlichen Wellen ähneln den klassischen Beach-Waves, sehen aber um einiges lässiger aus. Anstatt glatte Haare nach einem langen Sommertag aufwendig zu stylen, lassen wir sie also einfach so, wie sie sind. Im besten Fall müsst ihr also gar nichts machen, außer euch die sommerliche Brise ins Haar wehen zu lassen. Am Ende des Tages habt ihr dann softe Wellen im Haar, die ihr mit den Fingern lediglich etwas zurechtzupfen könnt. Denn bei den Out-of-Pool-Waves ist ein natürlicher Look gewollt. Und was, wenn ihr gerade nicht im Urlaub seid? Auch dann könnt ihr die Trennfrisur easy nachstylen. Hierzu solltet ihr eure Haare an der Luft trocknen lassen, um die matte, leicht gewellte Struktur zu erreichen. Bei ultraglatten Haaren könnt ihr mit einem Welleisen nachhelfen. Anschließend die soft gewellte Mäne mit einem mattierenden Texturspray fixieren und fertig ist die Trennfrisur.